Falterfische Chetodontide, Größe 10-20 cm Wie die Kaiser- und Doktorfische gehören die Falterfische zu den hochrückigen Manövrierern. Die Basis der Rücken- und Afterflosse ist lang. Mit ihrem kleinen, endständigen Maul zupfen sie gezielt Polypen von Korallen ab. Man erkennt die Falterfische eindeutig daran, dass sie keinen Stachel am Kiemendeckel haben und kein Skalpell am Schwanzstiel. Falterfische Chetodontide, Größe 10-20 cm Wie die Kaiser- und Doktorfische gehören die Falterfische zu den hochrückigen Manövrierern. Die Basis der Rücken- und Afterflosse ist lang. Mit ihrem kleinen, endständigen Maul zupfen sie gezielt Polypen von Korallen ab. Man erkennt die Falterfische eindeutig daran, dass sie keinen Stachel am Kiemendeckel haben und kein Skalpell am Schwanzstiel. Die Basis der Rücken- und Afterflosse ist lang.